Come on and let us dance in the sexiest club. Seit über 20 Jahren rollt die Street Parade jeden Sommer durch Zürich durch. Auch dieses Jahr haben am 13. August knapp 1 Mio. Raver bei schönstem Wetter miteinander gefeiert. Unter das tanzende Volk haben sich auch ein paar Nanniker gemischt. Die Hard Music Association war mit My Love Mobile unterwegs und Zürich Ost durfte mitfahren. Sehen Sie das Video im Web TV auf www.zürichost.ch